Typewriter ist ein kostenloser Online-Schreibtrainer, mit dem alle Tastübungen der Manns Schulbücher und des Typewriter-Tastschreib-Lernprogramms trainiert werden können. Mit Typewriter können die Lernenden ihre Tastschreibfertigkeiten aufbauen und laufend verbessern. Typewriter kann mit oder ohne Anmeldung verwendet werden. Eine Anleitung zum Üben ohne Anmeldung finden Lernende in ihrem Schulbuch. Dabei werden die Lernerfolge der Schülerinnen und Schüler nicht abgespeichert. Daher empfehlen wir das Üben mit kostenloser Anmeldung. Schülerinnen und Schüler können sich kostenlos beim Lernprogramm registrieren und üben. Nach dem ersten Login können sie ihrer Lehrperson beitreten, die die entsprechenden Lektionen des Schulbuchs für die Lernenden freischaltet. Die Lernergebnisse werden gespeichert. Zudem können zahlreiche Zusatzfunktionen genutzt werden: Lernspiel, Klassenranking, Fehlerstatistik, Abzeichen für besondere Leistungen usw. Lehrpersonen benötigen dafür ebenfalls einen kostenlosen Account, mit dem eine Klasse erstellt und verwaltet werden kann. Das hat viele Vorteile, unter anderem, dass Lernarbeit beobachtbar ist, dass man Einsicht in die Ergebnisse hat und Tests mit automatischer Auswertung durchführen kann. So funktioniert es. Besuchen Sie die Webseite typewriter.at und erstellen Sie einen kostenlosen Account als Lehrperson. Nun können Sie sich einloggen und im Menüpunkt Klasse Ihre Klasse eingeben. Beachten Sie die Anleitungen im Programm. Um einzelne Lektionen bereitzustellen, wählen Sie den Menüpunkt Hochladen, dann den Menüpunkt Manns Lektionen importieren. Dort klicken Sie bei der gewünschten Lektion auf das Import-Symbol auf der rechten Seite, damit die Texte in Ihre Textverwaltung geladen werden. Wechseln Sie nun zum Menüpunkt Texte verwalten. Den hier angezeigten Text können Sie je nach Wunsch bearbeiten und mit dem grünen Pfeil als Übung oder als Test freigeben und auch wieder stoppen. Ein freigegebener Text erscheint bei den Schülerinnen und Schülern auf der Startseite und kann dort gestartet werden. Tests können nur einmal absolviert werden. Übungen stehen den Lernenden so lange zur Verfügung, bis die Lehrperson sie wieder stoppt. Bei absolvierten Tests lassen sich komfortable Testprotokolle als PDF-Datei herunterladen und zur Weitergabe ausdrucken. Wenn Sie ausschließlich Mannslektionen als Kurs verwenden möchten, können Sie in der Klassenliste alle Lernenden markieren und mit der Funktion am Ende der Liste auf die Lektion 213 stellen. Dort beginnen die Lektionen für die Mannslehrwerke. Wenn Lernende nun auf der Startseite die nächste Lektion starten, sind dies automatisch die Mannslektionen. Viel Erfolg beim Lernen!